Verwenden Sie das Puzzle-Fixier-Set von Jumbo. Mit diesem Set können Sie Ihre Puzzle aufkleben. Schieben Sie das fertige Puzzle mit der Abbildung nach oben auf die Kunststofffolie. Verteilen Sie den Leim mit dem Schwamm über das gesamte Puzzle. Vergessen Sie vor allem die Ecken und Ränder nicht. Lassen Sie den Leim mindestens 2 Stunden trocknen. Jetzt können Sie das Puzzle einrahmen oder aufhängen. Wir wünschen viel Puzzlespaß! 25 Euros Essens Trommende